Und wieso hast du keine Osterutensilien da auf dem Tisch als ehemaliger Osternarr? Warfst du rauf, schaust du oben, sind sie am Kasten. Wart, ich mach einen Schwenk, lieber Papa. Fürwahr, da sehe ich eine wunderschöne Ostervase mit natürlich einem traumhaften Ostergesteck. Und wenn man die Vase ein bissel näher betrachtet, sieht sie aus wie ein grüner Apfel, ist aber keiner. Oder auch, gell, wie ein grüner Paprika. Ja. Ist das Wachs oder ist das Plastik? Ich hab leider keinen guten Tastsinn. Das ist Zwirn, Gini. Aha. Fühlt sich ein bissel an wie ein steinhartes Duttel, ja? Net hiemachen. Nein, ich mach nix hieb, tu's wieder zurechtrücken. Also net wirklich ganz bezaubernd, diese Osterblumen auch, das Rot, dieses wunderschöne Rot, dieses Grellgelb. Na, Papa, du hast wirklich einen sagenhaft guten Geschmack.